Hier muss ich ganz vorsichtig sein, weil das hier nur in dieser Folie oder diesem Müllbeutel oder was das da ist, geliefert wurde. Herzlich willkommen zu einem neuen Video und ein frohes neues Jahr. Und womit startet man besser ins neue Jahr als mit einem Unboxing-Video? Also mir fällt da nicht viel ein, deswegen machen wir das jetzt einfach. Ich habe jetzt hier so ein paar Sachen liegen. Es war mal wieder sehr schwierig, die nicht aufzumachen, aber habe ich natürlich geschafft für das Video. Los geht's also mit diesem hier. Das ist aus Italien. Wollen wir mal gucken, was da drin ist. Da haben wir eine Blu-ray-Disc und zwar vom This Is It Film. Das ist die italienische Version dieses Films. Ich habe schon einige Male gesagt hier in meinen Videos, dass ich die This Is It Version sammle. Und natürlich ist es dann noch schöner, wenn die noch verschweißt sind, so wie diese Blu-ray hier. Die war halt relativ günstig. Der Versand aus Italien ist meistens relativ teuer. Diesmal ging's. Und jetzt ist es angekommen. Also eine This Is It Version mehr in meiner This Is It Sammlung. So eine kleine Tradition, dass ich immer hier hinten die Sachen hinstelle, die ich schon ausgepackt habe. Da habt ihr also den vollen Überblick. Dann nehmen wir mal als nächstes das hier. Das ist aus Japan gekommen. Ich glaube, ich brauche das Messer gar nicht. Hier ist so ein Klebestreifen, den man abziehen kann. Das ganze Ding reißt gerade schon auf. Ich glaube, ihr könnt schon erahnen, was hier drin ist. Hier brauche ich doch nochmal das Messer. Ist hier noch mit ein bisschen Tesafilm zugeklebt. Das kriegt man immer so schlecht wieder ab. Da haben wir eine japanische DVD. Und zwar von den History-Kurzfilmen, beziehungsweise dem Teil 1 dieser Serie, wo die Kurzfilme vor History drauf sind. Zumindest viele von denen. Mit diesem schönen Obi-Streifen. Ich habe ja schon mal in einem vorherigen Video gesagt, dass mir die japanischen DVDs mit diesem Obi-Streifen so gut gefallen und ich deshalb die ganze Serie mal sammeln möchte. Hier ist jetzt also eine weitere aus dieser Serie angekommen. Ich mache nochmal auf. Dann seht ihr zunächst nochmal diese schöne Disc. Die sind ja immer ganz nett bedruckt, finde ich. Und natürlich ist hier auch wieder so ein kleines Booklet drin. Das ist ja ganz charakteristisch für Japan. Dass dann halt hier nochmal so ein kleines Heft drin ist mit japanischem Text. Und das hier sieht sehr nach Lyrics aus, finde ich. Keine Bilder drin, aber halt ein paar zusätzliche Informationen noch, was eben auch in den anderen Pressungen, zumindest in denen, die ich bisher habe, nicht mit dabei ist. Also noch ein Grund mehr, die japanischen Pressungen zu sammeln. Als nächstes noch was aus Japan. Es hat schon so ein Format, dass man sich schon ungefähr vorstellen kann, was da drin ist. Hier muss ich ganz vorsichtig sein, weil das hier nur in dieser Folie oder diesem Müllbeutel oder was das da ist, geliefert wurde. Wenn man da nicht aufpasst, dann kann man schnell das, was drin ist, kaputt machen. Was natürlich schrecklich wäre. Hier ist nämlich was sehr Schönes drin. Davon abgesehen, dass ich ja nur schöne Sachen kaufe, ist ja klar. So, ich kann es schon rausnehmen. Also doch nicht ganz so delikat, wie ich gedacht habe. Ich zeige euch schon mal die Seite, die man bisher sehen kann. Ist noch nicht besonders aufregend, man sieht nur so ein inneres Cover. Das muss ich hier nochmal ablösen. Ist hier nicht so schön verpackt. Mal schnell was kaputt machen. Hier ist so eine Art Frischhaltefolie drumherum. Okay, das hatten wir so auch noch nicht. Jetzt bin ich gerade ein bisschen enttäuscht. Ich zeige euch das mal. Das sollte die She's Out of My Life Single aus Japan sein. Das ist es auch. Aber ihr seht hier, dass die überhaupt gar nicht in so einem schönen Zustand ist. Hier in der Mitte seht ihr, ist was draufgeschrieben, was wohl auch schon versucht wurde wegzumachen und dann wurde die Farbe so ein bisschen beeinträchtigt. Und hier oben ist noch so ein Sticker draufgeklebt.
Da muss ich nochmal auf dem Auktionsbild gucken, das hatte ich so gar nicht gesehen. Ist natürlich sonst ein ganz tolles Sammlerstück, weil es natürlich auch selten ist. Diese Off-the-Wall-Single, also die Singles von dem Off-the-Wall-Album aus Japan, die sind immer recht schwierig zu finden. Und das Cover ist natürlich auch sehr schön. Und es wurde ja auch schon diese innere Hülle mit Klebeband geklebt. Das ist natürlich auch jetzt nicht so schön. Aber ich glaube, da muss ich in Zukunft nochmal gucken, dass ich da nochmal eine finde, die in einem besseren Zustand ist. Und dann kann ich die hier verkaufen oder irgendwie tauschen. Die Platte an sich, die ist sehr gut, also abspielbar wird die auf jeden Fall sein. Nur ist das nicht der Grund, warum ich sowas kaufe. Also ich habe die Tracks natürlich schon auf allen möglichen Sachen mit drauf. Ein bisschen schade, ich habe mir jetzt ein bisschen mehr davon erhofft. Naja. Ups, was ist denn jetzt passiert? Jetzt habe ich plötzlich gar nicht mehr die Sachen hinter mir und hier stehen plötzlich neue Sachen. Ja, das liegt daran, dass wir jetzt 2 Tage später haben. Ich konnte nicht abwarten, die Sachen, die ich hatte, schon zu öffnen und habe die anderen Sachen, die noch auf dem Weg waren, dann jetzt halt 2 Tage später vor mir liegen und die packe ich dann jetzt aus. Also, weiter geht's. Machen wir mal das hier auf. Da brauche ich das Messer schon wieder gar nicht. Da haben wir eine CD und zwar von dem Soundtrack des Films Free Willy 2 und Teil des Soundtracks ist der Song Childhood von Michael, den man auch hier hinten auf der Tracklist sehen kann. Und das Besondere und der Grund, warum ich mir diese CD gekauft habe, ist, dass hier die Instrumentalversion von Childhood drauf ist. Und tatsächlich habe ich das erst letzte Woche zufällig erfahren. Ich habe immer gedacht, hier wäre nur die Albumversion drauf, deswegen hatte ich mir das vorher auch nicht gekauft, weil das fand ich dann doch ein bisschen langweilig, nur die Albumversion. Aber tatsächlich ist hier mit der Instrumentalversion von Childhood ein exklusiver Track mit drauf, was das für mich natürlich sofort zu einem Must-Have gemacht hat. Ich zeige nochmal die CD, die ist sehr schön rot bedruckt. Hier ist auch noch so ein Booklet bei, muss ich auch mal direkt reingucken. Das kann man so aufklappen. Sehr schön mit so Bildern aus diesem Film. Hier sind dann noch Credits. Childhood, written and composed by Michael Jackson. Das ist sehr interessant. Ja, diese CD, die kostet echt nur sehr wenig Geld. Ich habe jetzt, glaube ich, irgendwie 3 Euro irgendwas dafür bezahlt. Und ich freue mich schon gleich, die Instrumentalversion zu hören, denn das habe ich, glaube ich, noch nie, auch nicht auf YouTube oder so. Bin wirklich sehr gespannt. So, als letztes dann noch dieses etwas größere Paket. Hier sind dann auch gleich mehrere Sachen drin. So, da ist es auf. Erstmal schön Füllmaterial, das ist natürlich prima. Aha, und dann sind hier die CDs. Das sind alles CDs hier, was hier drin ist. In so einem Beutel. Oh, ich sehe gerade, hier ist noch ein Extra für mich drin. Mal gucken. Eines der deutschen Black and White Magazine, sehr schön. Habe ich auch noch nicht. Ich habe nie wirklich angefangen, diese Magazine zu sammeln. Obwohl die eigentlich echt schön sind, vor allem mit dieser Call Hector Rubrik, wo es ja um Sammlerstücke geht. Durchaus was mich interessiert. Seite 34 werden ein paar interessante Sammlerstücke vorgestellt. Also zum Beispiel sehe ich gerade hier diese Adventskalender-Version von Smooth Criminal. Die habe ich, die kann ich euch vielleicht irgendwann mal zeigen. Sehr cool, sehr schöne Überraschung. Aber jetzt zu den eigentlichen Sachen, die ich ersteigert habe. Ich kann vielleicht am Anfang an sagen, es sind ein paar Sachen da drin, die ich schon habe, die ich aber jetzt nochmal in einem besseren Zustand neu gekauft habe. Das mache ich öfters mal, weil ich die Sachen, die ich habe, natürlich dann auch wieder verkaufen oder tauschen kann. Ja, das hier ist eine dieser eingeschweißten CDs, das The Essential Album. Das ist die normale europäische Version mit so einem deutschen Sticker hier vorne noch drauf. Das ist tatsächlich aber ein Beispiel dafür von der CD, die ich noch nicht hatte. Ich habe diese Nachpressung von 2009 oder so schon und die Version aus Mexiko, aber die normale Standardversion von 2005, die habe ich erst jetzt neu. Dann die The Girl Is Mine Single, die ist nicht mehr verschweißt, aber in einem neuwertigen Zustand.
Die hatte ich tatsächlich auch noch nicht. Da habe ich zwar schon 2 andere Versionen, aber die hier noch nicht. Das hier ist, ich weiß nicht, ob das eine EU- oder eine UK-Pressung ist. Auf jeden Fall was Europäisches, nicht irgendwie sowas Exotisches. Dann die Number Ones, noch original verschweißt von 2003 mit dem Special Edition Cover aus der Off-the-Wall-Ära. Also das Bild ist aus der Off-the-Wall-Ära. Und insbesondere mit diesem Sticker hier oben drauf. Also ich habe schon die 4 verschiedenen Covers mit diesem roten Sticker, aber noch nicht alle Versionen mit diesem RTL-Sticker, der ein bisschen seltener ist. Auch sehr schön, vor allem halt noch original verschweißt, ist natürlich super. Was haben wir denn noch so? Ah ja, genau. Die europäische Hold My Hand Single von 2010, die ich tatsächlich auch schon habe, aber nicht eingeschweißt. Insofern jetzt ein Update sozusagen für meine Sammlung. Oh ja, da habe ich mich wirklich sehr gefreut, dass ich die bekommen habe. Das ist die australische King of Pop CD, besser gesagt 2 CDs, die jetzt hier auch noch eingeschweißt ist. Da habe ich mich sehr gefreut. Bei der Verkäuferin gab es 2 dieser CDs und eine war noch eingeschweißt und die andere war nicht eingeschweißt. Ich habe dann tatsächlich auf die geboten und dann die sogar für weniger bekommen, als die nicht eingeschweißt weggegangen ist. Da habe ich großes Glück gehabt. Sehr cool auf jeden Fall. Und 2 Sachen sind noch drin. Die History Greatest Hits. Das ist sozusagen die erste CD von dem History-Album mit den Best-of-Tracks, die irgendwie 2001 oder so, muss man drauf gucken. Ja, da hatte ich diesmal recht. Nochmal getrennt von dem Doppelalbum erschienen ist. Sehr schön. Original verschweißt. Und das letzte ist eine DVD, die ich euch sogar schon mal gezeigt habe. Und zwar das Wembley-Konzert aus der Bad Tour. Das Konzert ist ja 2012 zusammen mit der Bad 25 erschienen. Und ich muss gerade mal gucken. Ja genau, das hier ist tatsächlich dann sogar die Erstpressung von der DVD. Insofern habe ich euch das doch nicht schon mal gezeigt. Ich war mir nicht ganz sicher. Das wusste ich selber nicht. Diese DVD, die ist 2012 erstmal original, sage ich mal, erschienen. Dann ist sie 2 Jahre später, 2014 glaube ich, dann nochmal erneut erschienen, beziehungsweise als Nachpressung erschienen. Und das letzte Mal habe ich euch die 2014er Version gezeigt und diesmal ist es jetzt auch noch verschweißt, die 2012er Version dieser DVD. Das war's von meinem ersten Video von 2021 und zugleich dem ersten Unboxing in 2021. Vielen Dank, dass ihr mein Video gesehen habt. Ich freue mich sehr, wenn ihr mir einen Kommentar da lasst und einen Daumen nach oben gebt. Und falls ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt, dann macht das doch noch, da freue ich mich sehr drüber. Und ansonsten wünsche ich euch noch einen schönen Start ins neue Jahr und ich sage bis zum nächsten Mal.